الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وحبيب رب العالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Imam al-Bukhari und Imam Ibn Hibban überliefern, dass sich über dem Thron, über Al-Arsh, ein Buch befindet, worin sinngemäß geschrieben steht: Wahrlich, die Zeichen der Gnade Gottes sind mehr als die Zeichen des Ghadab Gottes. Was sind die Zeichen der Gnade Gottes? Zu den Zeichen der Gnade Gottes gehört zum Beispiel die Engel. Die Engel, welche von ihrer Anzahl her die meisten Geschöpfe sind. So gibt es viel mehr Engel, als es Menschen gibt. Und viel mehr Engel, als es Djinn gibt. Und viel mehr Engel, als es andere Geschöpfe gibt. Und die Engel sind rechtschaffene, fromme Diener Gottes, welche ihm gegenüber nicht sündigen und alle Befehle Gottes ausführen. Und zu den Zeichen der Gnade Gottes gehört zum Beispiel auch das Paradies, welches tausende Male größer als die Hölle ist. Und die Hölle gehört zum Beispiel zu den Zeichen des Ghadab Gottes, wie auch die Bestrafung im Grabe. Die Mushabbiha behaupten, das in der Überlieferung erwähnte Wort Fawq, das damit Taht gemeint ist. Was bedeutet Fawq? Fawq bedeutet über. Also dass dieses Buch sich über dem Thron befindet. Sie behaupten, dass hier mit dem Wort Fawq Taht gemeint ist, also drunter. Was natürlich völlig falsch ist und alleine der arabischen Sprache nach völlig untragbar ist. Imam al-Bukhari und Imam al-Nasa'i überliefern in As-Sunan al-Kubra und in anderen Büchern, und auch der Wortlaut von Ibn Hibban lautet sinngemäß: Als Allah die Schöpfung erschaffen hat, hat er in ein Buch schreiben lassen: Inna rahmati sabaqat ghadabi. Was bedeutet, dass wahrlich die Zeichen der Gnade Gottes mehr sind als die Zeichen des Ghadab Gottes. Der Unterschied in den Überlieferungen von Imam al-Bukhari und von der Überlieferung von Imam Ibn Hibban ist Mawdu'un fawq al-Arsh, also liegend über dem Arsch, und Marfu' fawq al-Arsh, und erhoben über dem Thron. Doch beide überlieferten, dass dieses Buch sich über dem Thron befindet. Und Allah, der über alles Erhabene, sagt im edlen Koran: Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Was bedeutet, dass er nichts und niemanden ähnelt und dass er der Allhörende und der Allsehende ist. Somit darf man Allah, den über alles Erhabenen, nicht mit der Eigenschaft dieses Buches beschreiben, dass Allah, der über alles Erhabene, über dem Thron sich befinden würde. Und Allah, der über alles Erhabene, sagt im edlen Koran: Walillahi al-mathalul a'la, wovon eindeutig hervorgeht, dass die Eigenschaften Gottes nicht den Eigenschaften der Geschöpfe ähneln. So darf man Allah, den über alles Erhabenen, nicht mit Eigenschaften beschreiben, mit denen Allah sich nicht beschrieben hat, und man darf Allah, den über alles Erhabenen, nicht damit beschreiben, mit den Eigenschaften, welche zu den Eigenschaften der Geschöpfe gehören. So befindet sich überhalb des Thrones ein Buch, und Allah, der über alles Erhabene, existiert ohne Ort und ohne Richtung. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allah existiert ohne Ort, Allah existiert ohne Zeit. Das ist der Glaube der Muslime auf der ganzen Welt, weit und breit. Allah existiert ohne Ort, Allah existiert ohne Zeit. Das ist der Glaube der Muslime auf der ganzen Welt, weit und breit.
Allah existiert ohne